Igel und Adel Ein Igel saß auf einem Stein und blies auf einem Stachel sein. Schall maya la, schall maya lü. Da kam sein feinstlieb Adel und tat ihm schniegelschnakel zu seinen Melodeien. Schnigula, schnagula, schnagulaja lü. Das Tier verblies sein Flötenhemd. Wie siehst du aus, so furchtbar fremd? Schall maya la, schall maya lü. Feins Adel ging zum Nachbar. Ach, den Igel aber hat der Bach zum Weiher fortgeschwemmt. Wiegula, wagula, wagulaja lü. Tü, tü. Christian Morgenstern